Wie man mit der Sünde umgeht, ist oft noch verwerflicher als die Sünde selbst. Wegducken, kleinreden, mauscheln, verheimlichen, statt Offenheit, Zerbruch und Buße. Beispiele: David und viele andere in der Bibel. Hier sind einige biblische Warnungen, die bestätigen, dass der Umgang mit Sünde oft verwerflicher ist als die Sünde selbst. Verheimlichen führt zu Verhärtung. Wer seine Sünde verbirgt, dem wird es nicht gelingen. Sprüche 28, 13. Gott sieht alles, denn Gott wird jedes Werk vor Gericht bringen, alles Verborgene. Prediger 12, 14. Offenbarung bringt Heilung. Bekennt einander eure Sünden. Jakobus 5, 16. Scheinheiligkeit wird gerichtet. Wehe euch, Schriftgelehrte und Pharisäer, ihr Heuchler. Matthäus 23, 27. Selbsttäuschung ist gefährlich. Wenn wir sagen, dass wir keine Sünde haben, so betrügen wir uns selbst. 1. Johannes 1, Vers 8. Gott durchschaut die Fassade. Der Mensch sieht, was vor Augen ist. Der Herr aber sieht das Herz an. 1. Samuel 16, 7. Zerbrochenheit und Buße führen zu Gott. Die Opfer Gottes sind ein zerbrochener Geist. Psalm 51, 19. Sünde kleinreden bringt Fluch. Wehe denen, die Böses gut nennen und Gutes böse. Jesaja 5, 20. Wegducken ist verwerflich. Fliehe nicht vor der Schande deines Unrechts. Jeremia 3, 25. Sünde offenlegen bringt Gnade. Aber wer sie bekennt und lässt, der wird Barmherzigkeit erlangen. Sprüche 28, 13. Lügen zerstören Vertrauen. Lügenlippen sind dem Herrn ein Greuel. Sprüche 12, 22. Gott lässt sich nicht täuschen. Irrt euch nicht. Gott lässt sich nicht spotten. Galater 6, Vers 7. Sünde bringt Scham, denn das Ende dieser Dinge ist der Tod. Römer 6, 21. Buße ist zwingend. So tut nun Buße und bekehrt euch, dass eure Sünde getilgt wird. Apostelgeschichte 3, 19. Verdrängung verstärkt das Problem, denn das Ende eines Menschen ist schlimmer als der Anfang. 2. Petrus 2, Vers 20. Versteckte Sünde bringt Tod. Der Lohn der Sünde ist der Tod. Römer 6, 23. Heuchelei wird entlarvt. Denn nichts ist verborgen, das nicht offenbar wird. Lukas 12, 2. Verfehlung verschleiern führt ins Verderben. Denn deine Sünde wird dich finden. 4. Mose 32, 23. Gottes Zorn über Sünde und Vertuschung. Sie haben die Wahrheit in Ungerechtigkeit niedergehalten. Römer 1, Vers 18. Wahrheit und Licht bringen Heilung. Ich bin das Licht der Welt. Wer mir nachfolgt, wird nicht in der Finsternis wandeln. Johannes 8, 12. Diese Verse zeigen klar, dass der Umgang mit Sünde durch Verheimlichen, Heuchelei oder Verharmlosung verwerflich ist und oft schwerwiegendere Folgen hat als die Sünde selbst. Gott fordert Offenheit, Buße und den ehrlichen Umgang mit Sünde.